mal absaugen, gell? Das sieht aus, wie wenn er quält wird. Wie will er das? Weil mit der Ohren, gell? Oder wie eine feine kleine, ne? Das Aussaugen. Ja, ja, ein bisschen eifersüchtig. Lefte saugen. Und man Lefte saugen. Oh, da, fein, gell? Ist das fein? Ja, ist das gut, gell?